Katzen. Auf Zypern sind schon etwa 8000 Tiere an den Folgen der Infektion gestorben. Jetzt hat ein Forscherteam die für Menschen harmlose Variante zum ersten Mal auch in Großbritannien entdeckt. Müssen sich auch die Besitzer der 15,7 Millionen Hauskatzen hier in Deutschland sorgen? Isabel Kurz berichtet. Genau wie beim Menschen gibt es auch bei Katzen harmlose, aber auch schwerwiegendere Corona-Varianten. Die neue Mutation auf Zypern scheint für sie besonders ansteckend zu sein. Das hängt damit zusammen, dass es einen Teil des Hunde-Coronavirus übernommen hat, nämlich die Spike-Proteine, sodass es jetzt leichter von Katze zu Katze übertragbar geworden ist. Auf Zypern leben schätzungsweise mehr als 1 Million Straßenkatzen. Unter den meist unterernährten Streunern verbreitet sich das Virus rasend schnell. Bei normalgewichtigen Katzen wie in Deutschland sei das Risiko nicht so groß. Ganz ungefährlich ist es aber auch für sie nicht. Wenn einmal diese Erkrankung ausbricht, dann entsteht auch eine Bauchfellentzündung, eine Peritonitis. Und dann ist die Katze eigentlich auch nicht mehr zu retten. Die in Großbritannien positiv getestete Katze kam aus Zypern, hat bislang aber scheinbar keine anderen Katzen infiziert. Sollte sich das Virus doch ausbreiten, denken die Behörden über eine Ausgangssperre für die Vierbeiner nach. In Deutschland gibt es bislang noch keine Ansteckung, trotzdem bei manchen ein mulmiges Gefühl. Wenn es wirklich nach Deutschland kommen würde und es würde wirklich so aussehen, dass es sehr gefährlich wird, dann würde ich mir das bestimmt überlegen, die Katze